Hallo ihr Lieben, hier ist Jessica. Willkommen zurück zu einem neuen Video. In diesem Video möchte ich euch das Buch von Leila Dooley, The Flower Year, vorstellen. Und es ist ein relativ kleines Buch, also noch nicht mal A4 Größe. Wenn ich hier mal ein A4 Blatt nebenhalte, ist es auf jeden Fall eine Ecke kleiner. Aber das ist auch gar nicht so schlecht, weil ich finde dann, wenn man kleine Projekte braucht, kann man hier zu einem kleineren Buch greifen und ja, hat etwas Schnelles für zwischendurch und muss an keiner ganzen Doppelseite zum Beispiel arbeiten. Zu dem Buch an sich. Es ist ein Hardcover-Buch, was ich sehr, sehr gut finde. Leider kam es bei mir etwas beschädigt an hier unten, aber es ist jetzt nicht so, für ich das Buch zurückschicken würde. Und ich finde auch das Papier sehr, sehr schön. Es ist etwas auf der rauen Seite. Nicht allzu dünn, aber auch nicht sehr, sehr dick. Aber immer noch besser als Kopierpapier auf jeden Fall. Von der Farbe her ist es nicht rein weiß, sondern hat ja so ein, also keinen gelblichen Eindruck, sondern einen, ja, ein gedeckteres Weiß ist es. Ja, und in dem Buch geht es um die Jahreszeiten. Und ich finde auch, dass die Blumen meistens den Jahreszeiten angepasst sind, was ich echt schön finde. Ja, blättern wir mal zusammen durch und sprechen uns hinterher nochmal. Was mich jetzt selber erstaunt hat, war die Aufzählung der Blumennamen für jede Seite. Was ich echt praktisch finde, wenn man nachschauen möchte, wie die Blumen wirklich aussehen und sich dort an den Farben orientieren möchte, wenn man eher naturgetreu malt. Richtig schön. Ja. Und was mir halt auch des Öfteren aufgefallen ist, ist, dass ja viele Seiten auf 2 Seiten gedruckt sind. Das kennt man ja eigentlich von den Malbüchern, aber oft, ich hatte hier vorhin eine Seite, wo ich noch dachte, es ist so schade, weil quasi der Hauptteil des Bildes, hier zum Beispiel ein sehr prominenter Teil, ist halt in so einer Buchfalte gedruckt und man kann
nicht wirklich dort malen. Es ist sehr, sehr schwer, sehr, sehr anstrengend, was ich etwas schade finde. Klar, optimaler wäre es, hätte sie es auf einfach DIN A4 gedruckt und als ganzes Buch. Dann hätte man solche Probleme nicht, aber andersherum finde ich es auch schön, so ein kleines Buch zu haben. Etwas anderes, manche Motive sind schon sehr, sehr fein. Da hatte ich beim Durchblättern auch ein Motiv gesehen. Hier zum Beispiel, wo die Blätter und Blumen sehr, sehr klein sind. Also wenn man da nicht mit richtig spitzem Stift arbeitet, hat man eigentlich gar keine Chance. Und da das Papier etwas rauer ist, wird man wahrscheinlich ständig nachspitzen müssen. Ja, schade, aber trotz allem finde ich die Motive richtig schön. Ich mag Leila Doulis Zeichenstil total gerne. Ich finde es schade, dass sie nicht mehr Bücher hat. Ich habe ihr Malbuch Floribunda, was ich auch unten in der Infobox verlinken werde, zusammen mit diesem Malbuch. Und finde es total schön. Ich mag das Papier. Es ist sehr, sehr dicke Pappe, also Floribunda. Schaut es euch auf jeden Fall an. Ja, und dieses Buch ist auch von mir eine klare Empfehlung. Ich hatte es schon lange im Auge und bin froh, dass ich es endlich gekauft habe. Dann hoffe ich, ich konnte euch zu was Neuem inspirieren und euch gefällt der Stil genauso gut wie mir. Dann vielen Dank fürs Reinschauen und bis zum nächsten Video. Tschüss!